Hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Video. Ja, heute bin ich hier in Freiburg an der Holzschlägermatte, quasi einem Wahrzeichen von Freiburg. Hier stehen die beiden Enercon E66 1866. Ja, und hier beginnt jetzt das Repowering. Ich hatte es, glaube ich, schon mal in einem anderen Video erwähnt, dass die beiden Anlagen hier ersetzt werden sollen durch eine neue große. Ja, und jetzt ist es soweit. Man sieht's, die erste Anlage ist schon demontiert. Richtig schade, dass ich das nicht mitbekommen habe. Haben sie halt leider während meiner Arbeitszeit gemacht. Und ich wusste es auch nicht, dass sie es heute machen. Ja, ansonsten wäre ich vielleicht vor Ort gewesen. Weil das hätte ich schon echt gern gesehen, wie sie den Rotor an einem Stück demontieren. Naja, vielleicht kriege ich es bei der anderen noch mit. Ja, das Ganze läuft so ab, dass die Anlage da hinten, da wird der Turm Ende des Monats gesprengt, also müsste eigentlich irgendwann nächste Woche passieren. Dann wird da schon die neue Anlage aufgebaut und die vordere Anlage darf noch ein bisschen weiterlaufen. Dann kann die noch ein bisschen Strom erzeugen, während ja, bei der hinteren Anlage Fundament gebaut wird, Betonturm gebaut wird. Genau, ist eigentlich eine gute Idee. Ja, und ersetzt werden die beiden Anlagen durch eine Enercon E138 EP3 E2. 160 Meter Nabenhöhe. Ursprünglich dachte ich mal, dass hier eine E160 hinkommt, aber es wird eine E138. Und die Anlage wird halt auch bei der hinteren Anlage gebaut. Hier sieht man es, hier ist halt direkt ein Restaurant, beziehungsweise glaube ich auch Wohnhaus auf der Holzschlägermatte. Das wäre einfach zu nah geworden. Ja, und 2 Stück passen leider nicht hin, weil das hier ein relativ schmaler Grat ist. Das hätte von den Turbulenzen her leider nicht gepasst. Aber ja, ich freue mich jetzt auf jeden Fall auf die E138. Ich schätze mal, dass, ja, dass es dann da auch bald schon mit Fundamentbau losgeht, sobald der Turm weg ist. Und ja, dass im Herbst dann auch schon der Max-Bögel-Turm gebaut wird. Und Endmontage schätze ich dann mal ja, nächstes Frühjahr erst. Es geht ja dann Richtung Herbst, Winter, dass die Anlage dann nächstes Frühjahr aufgebaut wird. Naja, ich werde jetzt mal hinlaufen und mal schauen, was es da so zu entdecken gibt. So, hier ist sie, die gute alte E66, komplett in ihre Einzelteile zerlegt. Richtig krass, wie schnell das ging. Heute Morgen habe ich sie noch hier auf dem Berg stehen sehen und heute Mittag auf dem Rückweg dachte ich, das gibt's doch nicht, haben die doch die komplette Anlage innerhalb von einem Tag abgebaut. Aber bei den alten Anlagen geht das ja relativ schnell. Da ist der Rotorstern super schnell. Unten brauchst keine Einzelblattdemontage und ja, die anderen Komponenten eben auch. Krass, hätte ich gerne mitbekommen. Aber ja, konnte ich halt leider nichts machen. Ich wusste nicht, dass heute passiert, ansonsten wäre ich vielleicht mal hergekommen. Naja, vielleicht bekomme ich es bei der anderen noch mit. Ja, und hier liegen jetzt die Rotorblätter. Etwas unpfleglich übereinander gelegt. Also ich gehe mal davon aus, dass sie nicht wiederverwendet werden. Ja, schaut sie mir mal an. Ja, hier kann man noch reinschauen. Ja, ins Blatt selbst kann man jetzt leider nicht reinschauen. Ein bisschen Elektronik. Aber schon echt krass, die Bolzen hier sind nicht dicker wie mein Finger. Also die sind echt richtig dünn. Dass sie so ein riesen Blatt halten, das ist schon echt verwunderlich. Schon echt krass, wenn man bedenkt, was sie die letzten 20 Jahre ausgehalten haben. Sturm, Schnee, Eisansatz. Und dafür
sind die echt noch ganz schön massiv und stabil. Da ist schön die Flügelspitze. Schon echt sehr stabil. Und die rote Farbe hat sich auch echt sehr gut gehalten. Hier so neben an der Seite sieht man es natürlich krass, dass sie da schon ganz schön beansprucht sind. Aber es ist halt ein 20 Jahre altes Blatt. Was soll man da erwarten? Und halt hier überall schon so kleinere Einkerbungen. Ja, ich gehe mal nicht davon aus, dass die noch weiter verwertet werden. Ansonsten hätte man die ein bisschen besser behandelt hier. Und da hinten dran liegt noch das oberste Stahlsegment. Ein ganz kurzes, das hier oben auf dem Turm drauf war. Ganz oben ist so ein ganz kleines Verbindungsteil. Ja, dann werde ich mir jetzt noch da hinten das Maschinenhaus anschauen. So, hier stehe ich jetzt nochmal auf der anderen Seite der Rotorblätter. Die sind schon echt ganz schön breit. Also gerade hier bei dem Hinterkannensegment schon echt richtig breit. Kommt einem gar nicht so vor. Obwohl, also da sieht man es nochmal gut. Vorne an der Blattwurzel ist halt relativ schlank und dann ja, kommt halt diese Beule und dann nach hinten verjüngt sich halt nochmal. Die Anlage hier hat schon die Nachtbefeuerung an. Wobei die Anlagen hier hatten komischerweise immer die Nachtbefeuerung an, auch tagsüber. Ja, aber für ihr Alter sehen die Blätter eigentlich noch sehr gut aus. Finde ich echt schade, dass man die hier so schlecht behandelt. Die könnte man so gut instand setzen und nochmal verwerten. Ja, stattdessen hat man sie halt einfach irgendwie schnell abgebaut und hier aufeinander gelegt. Das fand ich damals auch so traurig. Windpark Ettenheim, als sie da die Anlagen abgebaut haben, einfach in den Wald geworfen. Gleicher Betreiber übrigens. Hier noch mal ein Blick ins Blatt. Ja, und was ich gesehen habe, hier dieses kleine Kästchen hier, das müsste der Blitzableiter sein. Hier steht nämlich Uplight Box, Discharge Box. Und hier das Herstellungsdatum 26.05.2003. Krass, also schon über 20 Jahre. Verrückt. Ja, und hier, das ist Heizregister. Also das hat was mit der Blattheizung zu tun. Ich glaube, bei den Anlagen hier ist es so, dass da ja halt zum Enteisen warme Luft in die Rotorblätter geblasen wird. Ich glaube, bei neueren Anlagen ist es so, die haben dann halt wie so eine Art Fußbodenheizung im Blatt. Aber bei den Anlagen hier wird, glaube ich, warme Luft reingeblasen. Gibt auch ein Video mit der Drohne, als ich im Winter hier war. Also die hatten schon immer gut Eiseinsatz, die Anlagen hier. Ja, auch hier nochmal schön das Flatback-Profil. Krock, krock. Ja, da sieht man es schon. Also da, das sieht nicht gut aus. Da hat es schon einen größeren Schaden. Da hat es einen ganz schönen Riss drin. Ja, schade, dass man nicht mal reinschauen kann. Hätte ich echt gern mal gesehen. Und da oben auch. Auch schon ein größerer Riss. Weiß nicht, also ich könnte mir auch gut vorstellen, dass das jetzt hier beim Abbau passiert ist, dass sie die Blätter so schlecht behandelt haben. Krock, krock, krock. Die Blattspitze. Schon echt krass, wie massiv das ist. Ach, echt schade, dass sie die so schlecht behandeln. Ja, und hier drüben, ich weiß gar nicht, was da jetzt noch liegt.
Ich glaube, das ist dann nochmal vom Spinner. So ein Teil. Da hinten fehlt nämlich ein Stück. Ja, ist ja gut. Bin ja gleich wieder weg. Ja, die Anlage darf noch ein bisschen laufen. 2 Stück haben leider nicht hingepasst. Das wäre von den Abständen her einfach zu wenig gewesen. Hätten leider keine 2 Anlagen hingepasst. Ist halt echt nur so ein schmaler Grat hier. Hätten leider nicht 2 Anlagen hingepasst. Naja, eine E138 ist natürlich besser als keine E138. Ja, hier liegt jetzt ein Teil der Gondel, der oberste Teil. Da oben ist die Befeuerung drauf und Windmesser. Da liegt der Rotor und da hinten der Spinner, also die Verkleidung des Rotors. Ja, und hier liegt der Generator. Schon krass. Also ich habe jetzt schon einige Generatoren der neuesten Generation gesehen, E138. Das ist schon echt ein krasser Unterschied vom Durchmesser her. Ich weiß jetzt gar nicht, was der hier für einen Durchmesser hat. Vielleicht 3 Meter oder so. Und E138 schätze ich mal doppelt so viel. Da sieht man nochmal schön die Blätter. Ach, die Armen, das finde ich echt schade. Ja, hier können wir jetzt mal in die Gondel reinschauen. So sieht das Ding von innen aus. Da vorne saß der Rotor drauf. Das hier ist die ganzen Azimutantriebe. Insgesamt 4 Stück, um die Gondel in den Wind zu drehen. Sie sind oben mit dem Windmesser verbunden und je nachdem wie der Wind weht, drehen die Gondel in den Wind. Hier ist noch irgend so ein Kühler. Ja, und da oben geht es dann raus auf die Gondel. So ein paar Schaltschränke. Da auch nochmal Azimutantrieb. Richtig nice. Ja, hier ist der Generator. Da sieht man auch nochmal schön die einzelnen Kupferwicklungen. Können wir da reinschauen? Ah ja, da können wir jetzt mal gut reinschauen hier. Richtig krass, dass dieses Teil hier 20 Jahre Energie produziert hat. Das ist jetzt quasi so, ja, das Herzstück der Anlage, der Generator. Schon nice. Bei Vensus in der Produktion habe ich mal gesehen, wie so ein Ding hergestellt wird. Ja, hier ist auch mal ein Blick auf den Kran. Den haben sie auch teilweise schon abgebaut sogar. Also die haben ja heute richtig viel geschafft. Ja, und hier ist der Rotor. Da waren die Blätter dran befestigt. Ja, heutzutage sieht es ja nicht viel anders aus. Da verspart man sich ja die ganze Verkleidung. Ein bisschen Verkleidung ist noch drum, aber es ähnelt schon sehr diesem Rotor hier jetzt, ohne Verkleidung. Ja, und hier ist der untere Teil des Maschinenhauses. Und ja, da sieht man jetzt nochmal schön das Logo. Das sieht echt noch fast aus wie neu. Ich kenne so viele neue Anlagen, wo das schon abgefallen ist, weil es richtig billig gemacht wurde. Aber hier, das ist echt noch richtig neu. Könnte man sich in den Garten stellen, das Ding hier,
Weiß zwar nicht, was ich damit machen würde, aber ja, und hier ist jetzt der Spinner, die Verkleidung. Das ist auch echt ein Riesending. Also es ist wie so ein kleines Tipi. Richtig cool. Ja, ist halt auch alles so GFK, schätze ich mal. Hier so diese Bürsten. Schon cool. Ja, gehe jetzt mal noch hinter das Maschinenhaus. Oh, jetzt muss ich mich hier ein bisschen ducken. Ja, genau, hier ist jetzt der Kühler. Bei den neueren Anlagen ist er halt oben drauf. Und ja, bei dieser Baureihe hier auch noch bis zur E101, die ältere Version, die haben den Kühler alle hinten immer. Sieht man jetzt hier schön. Ja, und hier sieht man nochmal Windmessgerät und die Befeuerung. Ja, die Anlage da drüben darf sich noch ein bisschen drehen. Bis dann die neue E138 kommt. Krass, ey. Ja, als die Anlagen hier gebaut wurden, da war ich gerade mal... Wie alt war ich da? 7. Nee, stimmt nicht, da war ich schon 10. Ich war irgendwann mal hier, da waren sie noch relativ neu. Ja, und jetzt sind schon wieder 20 Jahre vorbei. Also hier die Schale von der unterste Teil der Gondel, das ist schon echt richtig groß. Also es ist schon echt sehr viel Hülle dabei. So, jetzt stehe ich hier nochmal beim Turm. Schon echt krass, wie sich die Natur hier in den letzten 20 Jahren wieder alles zurückerobert hat. Ja, und das ist jetzt auch dann der neue Standort für die E138. Ich denke mal, dass man sie genau am gleichen Punkt errichten wird. Wird wahrscheinlich noch ein bisschen weiter hier ausholen, das ist klar, weil das Fundament natürlich viel größer sein wird, aber ich denke mal, dass sie ja auch so hier ungefähr stehen wird. Ja, krass, dass sie damals das Ding hier an einem Stück gebaut haben. An einem Stück sind sie da hochgeklettert. In Kletterschalenbauweise wurde der gebaut. Ja, und ich nehme mal an, wenn sie die ganzen Gerätschaften und die Anlagenkomponenten dann hier abtransportiert haben, werden sie hier noch ja, wie so ein Fallbett anlegen, dass die Anlage auch direkt, dass der Turm auch direkt dahin fällt, wo er hinfallen soll und dann nicht noch die Fetzen hier rumfliegen. Aber ich habe das schon ein paar Mal gesehen, das geht echt super smooth, also der fällt genau dahin, wo er hinfallen soll. Gibt es einen Knall und dann ist er weg. Also das ist so die schonendste Art und Weise eigentlich den Turm abzubauen. Also wenn man da jetzt wochenlang irgendwie das einzeln abtragen würde, das wäre eine viel größere Störung für die Natur, als wenn man ihn einfach sprengt. Ja, und ich denke mal, dass sie wie so eine Art Faltsprengung machen. Auf dem Schneeberger Hof hatte ich das mal gesehen, dass er quasi unten abknickt einmal und dann einmal in der Mitte. Und dann muss man das Fallbett auch nicht so groß machen. Ja, was auch witzig war, hier sieht man diese einzelnen Striemen. Hier war für Mobilfunk war hier ein Empfänger quasi befestigt. Und was sie jetzt gemacht haben, witzigerweise, haben das abgebaut und haben es da hinten bei der Anlage nochmal dran gebaut.
Da sieht man es noch. Und deshalb war auch so das Mobilfunknetz hier in umliegenden Gemeinden für ein paar Tage gestört, weil sie diesen Sender hier umgehängt haben. Schon witzig. Ja, aber hier ist schon echt relativ viel Platz. Also hier kann man gut eine Anlage der neuesten Generation hinstellen, ohne groß was vergrößern zu müssen. Hatte ich irgendwie kleiner in Erinnerung, aber hier ist doch schon ganz schön viel Platz. Also das klappt gut mit der E138 hier. Ja, bin ich echt mal gespannt. Also es hieß, dass der Turm Ende August gesprengt werden soll. Das heißt eigentlich nächste Woche. Bin ich mal gespannt, ob das stimmt oder nicht. Ja, ich denke mal, der Abtransport der Komponenten hier, der wird jetzt relativ schnell gehen. Also hier stehen eine ganze Menge Laster rum, um das zu verladen. Dann wird das abtransportiert. Dann wird in den nächsten Tagen hier das Fallbett angelegt und dann werden wahrscheinlich auch schon die Leute kommen, die den Turm hier präparieren für die Sprengung. Ja, und die andere Anlage darf noch ein bisschen weiterlaufen. Das wird auch echt ein geiler Vergleich zwischen E66 und E138. Bin ich schon sehr gespannt drauf. So ihr Lieben, heute ist es soweit. Heute bin ich nochmal hier auf dem Schauinsland bei der Holzschlägermatte. Denn heute wird der Turm der ersten E66 gesprengt. 14 Uhr geht's los, also 10 Minuten noch. Und ja, ich bin schon ziemlich aus dem Häuschen. Das konnte ich mir auf keinen Fall entgehen lassen. Ja, und ich habe hier einen super Ausblick gefunden von so einem Felsen aus mit völlig freier Sicht auf den Standort. Also perfekte Sicht. Und die Drohne ist natürlich auch am Start, dass ich mir das auf jeden Fall aus der Nähe anschauen kann. Ja, gibt auch eine Besucherplattform oben auf dem Schauinsland. Die ist extra für Gäste, für Schaulustige reserviert. Aber da war mir ein bisschen zu viel los. Deshalb habe ich mir jetzt hier dieses schöne Plätzchen gesucht. Und von hier aus ist die Aussicht wahrscheinlich noch besser. Ja, das wird schon echt ein Highlight, wenn der jetzt gleich fällt. Und auch nochmal ein super schöner Blick hier auf Freiburg. Ja, das sind echt so zwei Wahrzeichen von Freiburg. Die zwei Windkraftanlagen hier. Und deshalb waren jetzt schon 3 Zeitungsartikel in der Zeitung, überall in der Presse. Also das ist schon was ganz Besonderes. Und angeblich die erste Anlage, die in Bavü gesprengt wird. Naja, ich werde jetzt mal meine Drohne einsatzbereit machen und dann filme ich gleich bei der Sprengung nochmal. Holy fuck. Oh, krass. So ihr Lieben, das war's. Ein großer Knall hat's gegeben und das Ding ist umgefallen wie ein Streichholz. Jetzt ist die erste von 2 E66 Geschichte hier auf der Holzschlägermatte. Richtig krass, das mal mit anzusehen. Oh, hat das einen Knall gegeben. Ja, aber richtig coole Tonaufnahmen geworden. Hat man schön umfallen sehen auf der Drohne. Ja, und jetzt wird's aufgeräumt. Und ja, dann geht es auch bald schon mit dem Bau der neuen Anlage los. Die Trümmer werden fürs Fundament benutzt oder die Kranstellfläche. Und dann geht es auch bald schon mit dem Fundamentbau für die E138 los. Ja, ich werde auf jeden Fall vor Ort sein, wenn die E138 aufgebaut wird. Ist ja quasi von überall aus Freiburg sichtbar.
Und ja, da wird es wahrscheinlich dann nächstes Jahr, bis es da mit dem Aufbau beginnt. Aber da werde ich auf jeden Fall dabei sein und dokumentieren. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Schreibt gerne mal in die Kommentare, wie ihr die Sprengung fandet. Ja, und da steht sie jetzt, die einsame E66. Bis nächstes Frühjahr darf sie noch stehen und dann ereilt sie das gleiche Schicksal. Ja Leute, dann macht's mal gut. Bis zum nächsten Video. Halt die Ohren steif und bis dann.